Mitten im Wald festgefahren, 2 Stunden gekämpft. Irgendwann war klar, das wird eng. Das war aber mal ein wirklicher Schock. Gleich zu Beginn unserer neuen Woche haben wir uns aber mal so richtig festgefahren. Und wenn ich sage so richtig, meine ich so richtig. Und somit herzlich willkommen zu unserer Woche Nummer 20 auf großer Europa-Tour. Wir haben uns aber nicht nur festgefahren, wir waren auch noch in einem Sami-Museum, haben Feuer gemacht an Traumplätzen und ich würde sagen, bevor wir hier Zeit verlieren, zeige ich euch diese Bilder, aber vorher noch Instagram, TikTok oder Polarsteps besuchen und diesem Video einen Like dalassen. Und so war unsere Woche Nummer 20. Nachdem wir in der Woche zuvor das Nordkap erreicht haben, das Video dazu ist verlinkt, ging es für uns weiter nach Inari in Finnland. Ein kleiner Ort, aber kulturell extrem wichtig. Hier lebt ein großer Teil der Sami, der indigenen Bevölkerung des Nordens. Wir standen beim Inari Resort und das war richtig gut. Wir durften unsere Feuerschale nutzen und die Abende draußen genießen. Direkt neben unserem Van stand eine Grillkotter mit Holz, Rentierdecken und das Ganze sogar inklusive. Das ließen wir uns natürlich nicht zweimal sagen. Der Platz selbst ist ehrlich, schlicht, aber sauber und angenehm. Perfekt, um ein paar Tage runterzufahren. Genau das haben wir gemacht, bevor es für uns ins Sami-Museum ging. Im Siedermuseum in Inari erlebt ihr die Welt der Sami hautnah. Man sieht, wie sie seit Jahrhunderten im hohen Norden leben. Mit der Natur, nicht gegen sie. Man sieht auch traditionelle Kleidung, Werkzeuge und bekommt Einblicke in Rentierzucht, Jagd und Alltag. Sehr, sehr spannend. Man sieht die Epochen von ganz früher bis eigentlich in die Moderne, so wie man das sagen kann. Und es hat auch einen Außenbereich mit Häusern, die tatsächlich damals so bewohnt waren. Und das ist doch schon ganz schön spannend und eindrücklich, wie damals gelebt wurde und teilweise auch noch heute gelebt wurde. Wobei ja die Samis auch sehr, sehr modern sind inzwischen und normale Jobs haben, normale Arbeiten nachgehen, aber doch die Kultur noch sehr, sehr pflegen. Also, wenn ihr in Inari seid, Finnland, dann auf jeden Fall hier in dieses Museum. Am nächsten Tag hieß es wieder einmal alles verstauen und ab die Post. Es ging weiter von Inari nach Rovaniemi. Und ja, da klingelt was. Wir besuchten das Weihnachtsdorf direkt am Polarkreis. Und was soll ich sagen? Wenn man schon in dieser Region ist, lohnt es sich, das mal anzuschauen. Für uns war es aber eine absolute Katastrophe. Überladen, kaum Weihnachtsstimmung, uns hat es einfach nicht gefallen. Extra dafür würden wir hier nicht herfahren. Nach dem kleinen Schock zogen wir uns in eine Waldlichtung zurück. Das passte uns schon viel, viel mehr. Nach einer ruhigen Nacht wollten wir eigentlich weiter in Finnland runter Richtung Süden. Aber das liebe Wetter. Wir wichen aus und besuchten wieder unser geliebtes Schweden. Von Rovaniemi ging es nach Luleå.
Und weil wir gerade so angetan waren von schönen Übernachtungsplätzen, wollten wir auch hier an einem Traumort bleiben. Und dann ist es passiert. Kurz vor dem Parken festgefahren. Ja, es wird langsam dunkel. Wir haben es geschafft. Wir kamen wieder frei nach 2 Stunden dank Bergeboards, dank Schneeketten, Schaufeln und probieren. Die Erkenntnis, es ist eben kein 4x4, sondern nur ein Frontantrieb und der Fehler war wirklich kleine Unachtsamkeit, neben den Weg gekommen und im Tiefschnee eingesackt. Und im Moment hier in Schweden ist Tauwetter. Das heißt, der Schnee ist sehr nass und es verzeiht halt dann nichts. Wir haben uns jetzt entschieden, nachdem wir jetzt dann gleich ein Bierchen nehmen, im Moment die romantischen, idyllischen Waldplätze zu meiden und wirklich halt auf befestigtem Terrain zu stehen, weil es jetzt im Moment nicht mehr angenehm ist. Kompakter Schnee, blankes Eis von mir aus, alles okay, aber jetzt diese Situation ein paar Zentimeter zu weit und man hat das Geschenk. Ja, wir genießen jetzt noch den Abend und mal schauen, wo wir dann morgen stehen. Wir blieben 3 Nächte auf diesem Parkplatz und nutzten die Zeit, um wieder einmal Wasser aufzufüllen. Und dafür lieben wir Schweden. An vielen Tankstellen findet man Serviceplätze mit Trinkwasser, Luft und auch Grauwasserentsorgung. Und was für meine Frau. Kleiner Scherz. Ach ja, Waschen stand für unseren Van auch wieder einmal auf dem Programm. Quasi ein rundum sorglos Paket. Nach diesem Beauty-Akt besuchten wir noch Luleå selber. Die Stadt, nicht so erwähnenswert, aber am Hafen traumhaft. Der alte Kran, die offenen Flächen und überall Feuerstellen inklusive Holz. Kostenlos. Aber nicht nur mitten in der Stadt zeigt Luleå, was gemütliches Zusammensein bedeutet, sondern auch in den Wäldern, wie zum Beispiel hier, wo wir die 3 Nächte verbracht haben. Wir fanden ein Feuerstellenparadies. Ein Traumörtchen, kann ich nur sagen, hier in der Natur Schwedens, von der Kommune Luleå zur Verfügung gestellt. 3 Feuerstellen inklusive Feuerholz, Bänke, ganz viele Sitzmöglichkeiten, auch direkt am Wasser an diesem Traumsee. Eine kleine Hütte, wo man das Abendessen oder das Mittagessen dann genießen kann. Windstill, trocken, wenn es dann mal regnen würde. Für Naturfans ein absolutes Muss, diesmal hier erlebt zu haben. Wir würden am liebsten hier bleiben, gar nicht mehr weg. Aber wir fahren dann dennoch weiter. Wir sind ja nur, in Anführungszeichen, dem schlechten Wetter ausgewichen, deshalb wieder nach Schweden. Es geht dann aber zurück nach Finnland, dann weiter nach Süden, runter, die baltischen Staaten und irgendwann, wohl oder übel, wieder nach Hause.
Nach 3 Nächten an einem Traumplatz in Lulea ging es für uns weiter Richtung Boden. Das sind gerade mal 36 Kilometer von der Ostküste Schwedens entfernt. Bei bestem Wetter und guter Laune wollten wir dieses Ort besuchen. Besser gesagt, nochmals besuchen. Blauer Himmel, 11 Grad, etwas windig, aber die Sonne scheint. Es ist traumhaftes Wetter hier in Schwedisch Lappland. Und ich stehe jetzt hier vor diesem Haus und dieses Haus hat für uns eine sehr, sehr wichtige Bedeutung. Denn wir haben 2024 hier Weihnachten und meinen Geburtstag gefeiert. Und in diesem Haus ist auch die Idee entstanden von Happy's on Tour, beziehungsweise dass wir ein halbes Jahr auf Reisen gehen. Und deshalb haben wir gedacht, wenn wir in Lulea sind, fahren wir nochmal nach Boden und besuchen dieses Häuschen. Einfach traumhaft und das bei diesem Wetter. Und weil dieses Wetter heute so bleiben soll, haben wir uns entschieden, wir bleiben noch etwas hier und fanden nicht unweit von unserem Häuschen einen Übernachtungsplatz mit traumhafter Aussicht. Und das war's auch schon wieder von unserer Woche, Woche Nummer 20. Wir haben den 22. März 2026. Happy Birthday an dieser Stelle an meine Mutter. Sie feiert heute ihren Geburtstag. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann lasst gerne einen Like da. Besucht uns auch bei Instagram, TikTok oder Polarsteps. Und auch unsere Website freut sich immer wieder über ein paar Klicks. Da hat es auch noch tolle Fotos. happysontour.com. Morgen geht es für uns weiter, wieder zurück Richtung Finnland und dann die baltischen Staaten runter Richtung Süden. Und jetzt wünsche ich euch einen schönen Sonntagabend, morgen einen guten Start in die neue Woche. Und wir sehen uns dann, wenn ihr mögt, in Video Nummer 21.